Hi meine Damen und Herren, ich sage Ihnen heute, wir können eine Luftfilter wechseln von der TDI VW Golf 7. So, das ist die Dieselfilterdeckung. Das muss man das alles Schrauben muss man rausnehmen. Das ist die T20 Schlüssel, muss man alles aufmachen. Sie können auch das einfach selber ohne Meister. So, die Schrauben haben wir locker gemacht und die Deckel jetzt muss man hochschieben. So, noch eine drin ist, das auch muss man das frei machen. So, Sie können auch in online diese Luftfilter, Airfilter online kaufen, dann bekommen Sie eine günstige, zum Beispiel eBay, Amazon. So, jetzt die Abdeckel ist frei. So, gucken Sie mal, das machen wir hier ein bisschen weg und nehmen wir die alte Luftfilter raus. So, gucken Sie mal, die hinten ist dreckig. So, das muss man wegschmeißen und die neu reinmachen. Und diese Box muss man auch ein bisschen selber machen und dann die neue Filter rein. So. Und die Seite auch muss man ein bisschen selber machen. Wie so sauber. So, nehmen wir diese neuen Luftfilter einfach so rein und richtig gucken. Die Seite muss man innen sein. Nicht die Draußenseite, muss man das Innenseite alles sein. So, sehr gut aus. Hier ist die Abdeckel. So, die Abdeckel einfach ein bisschen oben drücken und die Seite alles richtig anschauen. Und jetzt die Schrauben muss man zumachen. So, das haben wir alles Schrauben richtig zugemacht und das war's.